Herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Runde Emergency 4 Feuer- und Notfallsimulation Wegberg Version 8. Leute, wir haben einen neuen Einsatz reinbekommen und zwar, ihr seht es bereits wahrscheinlich, wenn ihr das Wort Kamin seht. Richtig, handelt sich hier wahrscheinlich um einen Kaminbrand und ich würde mal sagen, daraufhin lösen wir einfach mal Feuer 1 aus, weil ja uns einfach danach ist. Wir haben hier natürlich unseren Löschzug und die hauptamtliche Wache. Bauverwaltungsstaffel. Der MTV ist da, ne? Ja. Ach komm, umso mehr Leute kommen doch. Ich würde sagen, wir alarmieren und warten mal einfach ab, was passiert. Was gibt's? Ey, ganz nebenbei ist ja ganz schön rot hier, ne? Sieht irgendwie total geil aus. Höre. Kein Problem. Einsatz, hauptamtliche Wache, Bauverwaltungsstaffel, Löschzug 1, Sirene, Feuer 1, Wegwerk B. Am Driesch 3. Einfamilienhaus, vermutlich Kaminbrand. Naja, dann würde ich doch mal sagen, fahren wir doch mal dahin und schauen uns mal die Lage vor Ort an. Und schauen mal, wie schlimm es ist oder wie schlimm es nicht ist. Ja? Auf dem Weg. Höre. Fahrzeug 11 hört. Ja? Bin unterwegs. Fahrzeug 13 hört. Fahrzeug 11 hört. Fahrzeug 11 hört. Fahrzeug 42 hört. Fahrzeug 13 hört. Fahrzeug 43 hört. Fahrzeug 13 hört. Fahrzeug 11 hört. Was gibt's? Na, los, komm, Dickerchen, park ein. Fahrzeug 11 hört. Sehr schön. Ja? So, stellst du mal ein MTV wieder ran. Mach das Tor zu. Du machst den Zugführer. Auf dem Weg. Und dann könnt ihr auch schon rausfahren. Ja? Du bist Maschinist Drehleiter, das heißt, du wirst auch die Drehleiter fahren. Was gibt's? Fahrzeug 13 hört. Und Attacke. Ja? Bin unterwegs. Was gibt's? Du bist auf jeden Fall schon mal ein Gruppenführer, das ist gut. Das ist sehr, sehr gut. Auf dem Weg. Fahrzeug 22 hört. Höre. Fahrzeug 22 44 hört. Fahrzeug 22 hört. Was gibt's? Bin unterwegs. Hier ist der Wegberg ERW 1-2, wir sind aus 2002 Geräteträger. Komm, keiner mehr weiter. Fahrzeug 22 Dann hört. rück aus. 2 AGT, das hat ihr das verstanden. Fahrzeug 22 3 Minuten hört. nach der Alarmierung. Ja, der Anrufer berichtet dort von Funkenflug und starker Rauchentwicklung aus dem Schornstein. Dementsprechend Höre. vermutlich Bin Kaminbrand. unterwegs. Fahrzeug 10 Die hört. Bewohner haben das Gebäude bereits verlassen. Falls ihr noch den Bezirksschornsteinfegermeister an der Einsatzstelle Höre. braucht, dann einmal bitte Auf dem Rückmeldung. Weg. Fahrzeug 10 hört. Ja, Fahrzeug das 10 hört. haben wir so verstanden. Sag mal, ich glaub mir aktet oder was? Es wird Zugalarm ausgelöst und keine Sau kommt? Wirklich keine Sau? Gar niemand? Das ist ja mal wirklich ein Ding der Unmöglichkeit. Hier wird ja ein Löschzug alarmiert und es fährt bloß eher wie Drehleiter. Das ist wirklich... Fahrzeug 10 hört. Ich bin gerade irgendwie so ein bisschen... Ja. Ja, einmal Sirenenalarm bitte für den Löschzug 1. Ja, das ist so verstanden. Ah, hier kommt ja doch noch einer. Wow. Höre. Der ist ja noch nicht mal nichts. Also, er ist von der Ausbildungsstand her nichts.
Ganz nebenbei, während jetzt hier noch weitere Kräfte alarmiert werden, ich hatte ja gesagt, dass mich das so ein bisschen stört hier. Für den Schockraum, für das städtische Krankenhaus Heinsberg. Ich hatte ja gesagt, dass mich das so ein bisschen stört hier, dass der ELW nicht vor dem MTW steht. Aufgenommen mit Sonderrechten für den Schockraum, Krankenhaus Und da meinte Heinsberg. einer letztens bei mir in den Kommentaren, Verstanden. das ist in Wirklichkeit so, wie das hier jetzt auch Bin steht, unterwegs. beziehungsweise so wie die Fahrzeuganordnung hier ist, so ist es auch in Wirklichkeit. Also zumindest was ELW und MTW anbelangt. Wird umgehend durch, ja? Ja, das ist mir klar. Das Ding ist einfach nur, Fahrzeug 10 hört. ich sagte, es wäre schön, wenn. 002, ein AGT. Was gibt's? Verstanden. Nee, ich sagte nur, es wäre schön, wenn es so wäre, weil, wie gesagt, ich mir eher wie immer mit und ja, ich verstehe nicht, warum ein MTW vor einem Führungsfahrzeug oder warum so ein Mannschaftstransportfahrzeug vor so einem Führungsfahrzeug steht. Das geht mir irgendwie nicht in den Kopf Ja. rein. Auf dem Weg. Das war eigentlich mein Anliegen. Damit die in Wahrheit wirklich so stehen, weil das ist ja ein Nachbau, die Wache hier gibt es ja wirklich. Genauso wie die Ortschaft Wegberg gibt es ja auch wirklich. Ist mir alles klar, damit da wahrscheinlich die Autos und die Fahrzeuge wahrscheinlich so stehen, wie sie hier auch stehen. Ich sagte ja nur, dass es schön wäre. Ja? Wird umgehend durchgeführt. Bin unterwegs. Höre. Fahrzeug 10 hört. Ja? Bin unterwegs. Fahrzeug 10 hört. Fahrzeug 45 hört. Also Leute, das gibt ja nochmal Mecker von mir, du. Aber das kann ja nicht angehen. Was gibt's? Auf dem Weg. Höre. Was gibt's? Wird umgehend durchgeführt. Wird umgehend durchgeführt. Höre. Voll? Fahrzeug 10 hört. Voll. Nach 7 Minuten rückt dann auch endlich mal das HLF aus. Höre. Maschinisten, ich hab Führungspersonal, Ja? ich hab 2 Geräteträger. Höre. Dann ist doch die Sachlage klar, das 11 nehmen wir natürlich mit. Ist ja auch der Wird Löschzug umgehend alarmiert. durchgeführt. Was gibt's? Wird umgehend durchgeführt. Was gibt's? Wird umgehend durchgeführt. Ja? Fahrzeug 12 hört. Fahrzeug 12 hört. Fahrzeug 46 hört. Ja? Stärke 1, 2, 6, 5 AGT. Nee Leute, aber wie gesagt, damit die Fahrzeuge genauso stehen, wie sie hier stehen, Wird das weiß ich ja. durchgeführt. Ich meine, sonst würden sie ja nicht so stehen. Verstanden. Aber Leute, sollte einer von euch da draußen sein, der zufälligerweise in der Freiwilligen Feuerwehr Wegberg aktiv ist, der kann mir mal schreiben, wie ihr euch hier aufgebaut habt. Also was ihr euch dabei gedacht habt. Weil wie gesagt, also so manches macht hier für mich keinen Sinn. Wie gesagt, das mit dem ELW MTW, das ist das erste. Und das zweite ist zum Beispiel, warum steht jetzt hier nicht der RW hinterm ELW zum Beispiel. Höre. Aber wie gesagt, ich habe ja schon mal gesagt, man kann da so viele verrückte Sachen machen. Und das ist mir auch alles 12 klar. hört. Man kann den RW auch hier rüberstellen. Damit er quasi vor dem GWL steht. Kann man auch tun. Fahrzeug 12 hört. So, sehr schön. Klammer lalala Blaulicht an und Abfahrt. Höre. So, das soll mir denn das aber auch erstmal reichen.
Gut, wir wechseln die taktische Einsatzkarte und dann schauen wir uns mal an, was da vor Ort los ist. Das bedeutet, wir sehen uns vor Ort wieder. Am Drehstrei. Okay. Ja, Stärke 117, 3 AGT. So, ihr wieder. Okay. Verstanden. Drehleiter hört die Hausnummer. Okay. Okay. Jawohl, so ist das. Das ist auch die einzigste Karte, die so ein minimal Stadtgebiet hat, ne? Ist mir mal so ganz nebenbei aufgefallen. Aber wir lassen uns mal überraschen. Vielleicht hat ja das liebe Team der Modifikation Wegberg noch ein bisschen was auf Tasche und es kommen noch einige Karten hinzu. Das wäre natürlich richtig hammer nice. Fahrzeug 36 hört. Weil wie gesagt, da oben sind keine Grenzen gesetzt. Fahrzeug 36 hört. Was gibt's? Fahrzeug 36 hört. Was gibt's? Schon unterwegs. So, du machst mir jetzt hier effektiv deine Lagerkundung. Kaminbrand. Okay. Dann warten wir doch einfach mal auf das Eintreffen der ersten Fahrzeuge, beziehungsweise der DLK. Hier haben wir einen Unterflühydranten. Aber ich kenne der Straße auch einen. Ja, hier vorne, aber den will ich jetzt nicht anzapfen, weil der liegt vorm 11. Das ist immer so ein bisschen Fahrzeug blöd. 36 Ist da? hört. Rückmeldung. Fahrzeug Mit erster 35 hört. Rückmeldung Einsatzstelle. Die Lage wie gemeldet. Bestätigter Kaminbrand. Sie werden jetzt über die Drehleiter den Kamin kehren. Fahrzeug 35 hört. Okay. Was gibt's? Verstanden. Bin Du unterwegs. bist doch nicht mal PA-Träger? Schon unterwegs. Was Okay. gibt's? Wird erledigt. Dann warten wir einfach mal auf das Eintreffen des ersten 11. Was gibt's? Aus dem Stadtgebiet einsatzbereit über DMI. Nebenbei müssen wir mal noch drüber überlegen, nebenbei müssen wir uns noch Ja, das ist überlegen, ebenfalls verstanden. den Bezirksschornsteinfeger nachzualarmieren. Fahrzeug 36 Wir hört. sind funk- und betriebsbereit. Für Sie Ansprechpartner Wird an der erledigt. Einsatzstelle kommen. Alles gut verstanden. Schon unterwegs. Gut, dann warten wir jetzt halt. Passt mir zwar auch nicht, aber dann ist das so. Fahrzeug 36 hört. Dann ist das wohl einfach so. Ich darf sprechen. Fahrzeug 36 hört. Und eine Rückmeldung nochmal. Schornsteinfeger anfordern. Mit weiterer Rückmeldung. Höre. Die Lage wie gemeldet. Nee, ohne PA Bestätigter ist du da nicht hoch. Kaminbrand. Sie werden jetzt über die Drehleiter den Kamin Ja, kehren. schon unterwegs. Ohne PA gehst du mir da jetzt nicht hoch. Jungs, wann trefft ihr ein? Verstanden. Noch so lange. Wir spulen einfach mal die Zeit vor, ein bisschen schneller. Schornsteinfegermeister zur Einsatzstelle. Einmal den Bezirksschornsteinfegermeister zur Einsatzstelle. Das ist verstanden. Leute, die Zeit rennt.
Aber du warst doch PA-Träger. Was gibt's? Wegberg ELW 12, Leitstelle Kreis Heinsberg. Okay. Wegberg ELW 12 von Leitstelle kommen. Fahrzeug 36 hört. Kommen Sie für den Wegberg ELW 12. Fahrzeug Der 38 hört. Bezirkskonstanzfliegermeister ist jetzt auf dem Weg zur Einsatzstelle. Er ist in circa 10 Minuten vor Ort. Fahrzeug 38 hört. Ja, schon unterwegs. Höre, auf dem Weg. Oh, Handwerkzeug. Nee, hier war das nicht. Nee, Brandbekämpfung war das, war. Ja. Okay. Ja? Kein Problem. So. Dann fahren wir mal den Azepeng da hoch. Damit er kann Schruppi, Schruppi, Saubi, Saubi, machen und dann soll er auch gut sein. Na, sag mal. Ja? Höre. Erstmal du anlegen, Kumpel. So, wo musst denn du jetzt noch hin? Am besten über den Was Kamin, gibt's? wa? Ja? Gut, dann Feuer frei. Ja? Bin unterwegs. Du machst jetzt erstmal gar Auf nichts. dem Weg. Jetzt erstmal Was da gibt's? stehen. Auf dem Weg. Selbstland RDW 1 Fahrzeug von Leitstelle Kreis Heinsberg kommen. Schon unterwegs. Ah, immerhin hat der Anrufer meine Frage nach der Adresse verstanden. Für mehr hat es leider nicht gereicht. Also, alles was ich euch sagen kann ist Bauchschmerzen. Wir sollen uns beeilen. Fahrzeug Und 39 das war's. hört. Was gibt's? Auf dem Weg. Was gibt's? Nehmen wir einfach mal das Ding da Fahrzeug hinten. 36 hört. Ja? Höre, bin unterwegs. Ja, auf dem Weg. Sicherheit geht uns alle was an. Fahrzeug 38 hört. Was gibt's? Schon unterwegs. Aber das sieht doch schon sehr, sehr gut aus, was der da oben macht. Die Frage, wann der Schornsteinfegermeister jetzt hier eintrifft. Höre, auf dem Weg. Bin unterwegs. Schon unterwegs. Höre. Wir fahren dann einmal für das Krankenhaus Heinsberg. Ja, schon unterwegs. Fahrzeug 38 Aufgenommen hört. für das städtische Krankenhaus Ja. Heinsberg. Auf dem Weg. Ja? Ja? Bin unterwegs. Ja? Fahrzeug 36 hört. Siehst du, ein A-Trupp hätte ich dann sowieso noch zur Verfügung. Was gibt's? Auf dem Weg. Schon unterwegs. Wie gesagt, das jetzt hier alles das ist nur Tarnung, ne? Das ist nur so tun, als ob.
Fahrzeug 36 hört. Ja, woher kommt er denn? Ja? Dann halt nicht. Fahrzeug 36 hört. Mit weiterer Rückmeldung. Ja, Lage bestätigt. Was gibt's? Kaminbrand, starke Rauchentwicklung aus dem Kamin. Werden jetzt über die Drehleiter den Kamin kehren. Was gibt's? Verstanden. Ganz nebenbei, mal so gesagt, du könntest auch rein theoretisch Wasser reinjagen in den Kamin. Aber dann hast du natürlich das große Problem. Aus 1 Liter Wasser entstehen 1700 Liter Wasserdampf. Das wiederum in der Summe macht dann Bumm. Glaubst mir, ich habe so einen Kamin schon mal auseinanderfliegen sehen. Und ich hätte es selber nicht für möglich gehalten, was Wasser, auch wenn nur Dampf in dem Moment ist, was Wasser für Kraft hat. Und durch so ein C-Strahlrohr, da fließt ein paar Liter die Minute, also kann man sich ja ausmalen, was passiert, wenn ich hier immer ein C-Rohr immer rinhalte. Dann macht es nicht nur nach oben hin Bumm, sondern nach unten hin Bumm, sondern das geht dann auch zur Seite weg, ne? Was gibt's? Nochmal, nee, ne? Nö. Und nachdem ich jetzt an dem Schornstein angeeckt bin, gehe ich mal ganz stark davon aus, damit die Drehleiter in die Werkstatt muss. Aber das ist dann immer so. Kommen Sie jetzt ab. Okay. Okay. Was gibt's? Ist okay. Höre. Bin unterwegs. Das muss ich jetzt mal Okay. ausprobieren, ob das jetzt geht. Ja, es sieht sogar gut aus. Okay. Ja? Und jetzt trotzdem bis dahin oder nicht? Rettung Heinsberg, RTW 3. Kommen. Seid soweit im Krankenhaus angemeldet, die erwarten euch. Ja? Ja, verstanden. Ja? Fahrzeug 36 hört. Fahrzeug 36 hört. Fahrzeug 36 hört. Okay. Komm sicher mal da drüben den Fahrzeug Hydranten ab. Da ist mir gerade so ein bisschen 36 nicht sehr hört. suspekt da. 36 hört. Fahrzeug 36 hört.
Mit weiterer Rückmeldung von der Einsatzstelle. Ja, bin unterwegs. Wir haben mehrfach über die Drehleiter gekehrt. Das Feuer ist jetzt aus. Wir warten Auf dem die Weg. Kontrolle des Schornsteinfegers ab. Los geht's. Ende Rückmeldung. Schon unterwegs. Verstanden. Gut. Höre. Können wir die Räder jetzt wieder zurücknehmen. Und genau das tun wir auch. Ja, wir sind einmal über das CME Außenstadt. Einzelweg Handwerk verstanden. Höre. Schon unterwegs. Höre. Wird umgehend durchgeführt. Das heißt in der Summe für euch aufsatteln und du kannst da hinten schon mal anfangen Bin unterwegs. abzubauen. Ja? Jawohl. Sofort. Ja, wir Schon haben ja unterwegs. bisher keine Feststellung. Könnt ihr da nochmal zurückrufen? Schon unterwegs. Ja? Ja, wir rufen den Meldenden nochmal an. Verstanden. Ja? So, 11, ihr Auf könnt dem Weg. einrücken. Was gibt's? Was? Dann packst du den Verteiler halt dahin, ist mir Was auch gibt's? egal. Hauptsache der kommt mit zurück zur Wache. Höre. Schon unterwegs. Ja? Wird erledigt. So. Wird erledigt. Höre. Kurze Einsatzlage, aber doch irgendwo sehr Auf spannend. dem Weg. Ja? Auf dem Weg. Dickberg, RTW 1 von Was Leipzig gibt's? Handwerk kommen. Fahrzeug 36 hört. Fahrzeug Ja, 39 hört. Ja, neuer Einsatz bei Okay. euch, fahrt schon mal alarmmäßig Okay. in Richtung Heinsberg. Einsatz kommt dann gleich über Fahrzeug Felder. 38 hört. Höre. Wird umgehend durchgeführt. Ja, das haben wir Fahrzeug verstanden. 36 hört. Was gibt's? Okay. Bin unterwegs. Höre. Wird umgehend durchgeführt. Auf dem Weg. Was gibt's? Okay. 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 Fahrzeug 36 hört. Ja? Bin unterwegs. Mit Abschlussmeldung von der Einsatzstelle. Die Höre, bin Einsatzstelle unterwegs. an den Eigentümer und den BSM Okay. übergeben. Die Gesamtstärke im Einsatz 4, 3, 15. Alle Kräfte der Feuerwehr in Kürze frei ab Einsatzort. Okay. Das hat die Leitstelle verstanden. Fahrzeug 38 hört. Fahrzeug 36 hört. So, meine lieben Leute, somit bedanke ich mich bei euch jetzt fürs Zuschauen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst ein Abo da, lasst einen Daumen nach oben da, lasst einen Kommentar da. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns ganz einfach beim nächsten Mal. Wenn es wieder heißt, Wegberg brennt, das nicht noch verzweifeln. Und in diesem Sinne, ciao, ciao, wir sehen uns.